Hallo, hallo, hallo. Wie heißt du? Boah, willst mein Name wissen? Wenn du da sagen kannst. Ich heiße Gustav. Bist du auch so blöd wie die anderen? Wie so blöd? Achso, wie die anderen. Die beleidigen mich auch immer ohne Grund. Aha, wie alt bist du, wenn ich frage? Ein zwölf. Okay, hörst dich sehr, sehr jung an. Ja, sagen alle. Ja, bist du eher acht, oder? Achso, okay. Könnt ihr singen? Wenn du ein bisschen gut bist, dann sing mal was vor. Dann bin ich scheiße. Was soll ich singen? Oh nein, bitte nicht. Was kannst du denn singen? Also ich kann Joel seinen Song singen. Wer ist Joel? Sing von 20 for Tim. Ein Sänger. Ja, sing mal 20 for Tim, Digga. Was ist das? Das ist das beste Lied, was es gibt. Ja, ja, kennst du Mero. Ja. Oh, jetzt geht's hier los, Alter. Kannst du von ihm irgendwas rappen oder singen? Keine Ahnung. Nee, bitte. Du bist du chinesisch geworden, Digga. Ich hör, er sagt, es ist Dingchilling oder sowas. Was mit dem? Bami Ninghong. Sag mal die Fisch. Ich will die Fisch sehen. Wo ist ein Fisch? Hier. Ah, da. Boah. Ey, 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 du tust das Essen. Das ist meine Family. Warte, ich esse ihn, warte. Nein, das machst du nicht. Ey, er ist nur Rassist, Digga. Ich hasse Fische. Du hast Fische. Als wärst du jetzt gestorben, hätte ich gelacht. Sex, ein Albstünden später. Ja, ich kauf dir eins. Ja, komm, kauf mir eins. Kauf mir eins, ich verkauf's wieder. Hä? Ja, das ist actually true. Das ist einfach schlau, er hat getribbelt. Ich möchte mich mit dem Wien unterhalten. Okay. Ich bin nämlich noch zwölf Jahre alt. Oh mein Gott. Ich dachte, du bist 13. Dann bist du meine Schwester. Äh. Du Fisch, ich bin kein schwule Frau. Kein schwule Frau. Aha. Ich bin nicht schwule Frau. Ich bin nicht schwule Frau. Nein. Aber gehört's nicht auch zu russisch? Du weißt doch Pollich, oder? Pollich, ja. Ja, ja, ja. Du bist doch mit Pepper. Guck mal, da ist Pepper Pig. Wo? Hier. Pepper, Michael. Das ist der Vater. Ich mach jetzt nicht gleich. Hallo, das ist dein Vater, Digga. Was fällst du ihm denn an? Obwohl, äh, nein, das ist dein Vater. Das ist dein Vater? Nein, nein. Guck mal, Haram. Das ist Haram-Fleisch. Äh, was ist dein Lieblings-Youtuber? Joel. Nein, nein, ich mein diesen, äh, 2-Jährigen. Ja, ja. Standard-Skill. Mein Lieblings-Youtuber? Ja, ja. Standard-Skill. Bandert-Nex. Wer? Wer? Bandert-Tex. Guck, guck mal, bitte, ey, wie kein, danke. Low-Skin-Flakes? B-A-N-D-E-R-A-X. Brexit. Äh, ich will doggies. Ja, dass du dir sowas anhörst, das wundert mich nicht, ne? Hä, ist doch geiles Lied. Ich schwöre sogar, was willst du? Gibt's mir doggies. Gibt's mir doggies. Ey, kannst du stöhnen? Hallo. Also, das ist scheiße, man, Digga. Guck, ich weiß, es ist immer, die Mädchen sind immer so blöd. Ey, was ist das? So, so, hör auf. Aber, das rappt, das rappst du doch. Nein, das rappt doch Joel. Nein, das hast du gerade gerappt. Guck, guck, ich, ey, das ist auf YouTube. Ey, hilf mir, Bruder, auch. Ja, wir sind für dich gestorben. Für mich? Oh mein Gott, darauf er... Oh, scheiße, Digga, geh mal weg. Jetzt, let's go. Ride for Craig Doe. So, so, hilf mir. Für euch. Oh, scheiße. Oh, noch mal. Für euch. Ride for Craig Doe. Oh, da war ich. Oh, da war ich. Oh, da war ich. Oh, da war ich. Look around, Stay, Lo. Zuerst. Na, na, na. Wo, äh, wo, äh. Na, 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 na. Ride for Craig Doe. Oh, la, na, na. Look around, Stay. Leute, wir haben Wind geholt, Digga. Wie keine Chaosfuh. Die sucht jedes Mal. Und dann holst du dir noch jämmerlich Frauen in dein Video. Damit auch Mädchen deine Videos kuchen, Alter. Dein Content ist hoch 10. Nicht für 10, sondern für 0. Ich steh mit Rücken an der Wand, Haut an einem Schatz, andere am garmer geyser Körper angespannt. Geht's euch gut? Ich extraviere gleich. Ich denke, kannst du mal nicht so dein Headset ab, Dinger, oder? Das abtet nicht. Du wachst dann auch schon leid. Oh mein Gott! Äh, zwei genockt. Guck mal, sieh mir kann mich an, wenn ich mein Mikro... ...so lautmache... ...wenn ich... ...oh ne... ...was ist? Wir können noch aufgeführt werden. Ja, mach mal. Du brauchst den Weg zum Versuch zu laut, die nötig sind mitzumachen, und schrei einfach rein, Dura. Und die Grenzleiter war ein Tierarzt. Bestimmt! Lücken an der Wand! Ah, Mann! Ah, Digga, der ist der beste Sorge, Digga. Aber man hat leider nichts gehört. Ist so so YouTube wirklich dein Account? Digga, das ist ein YouTube-Star, Junge. Ihr kennt die nicht? Ihr seid echt 50 Follower? Nein! Nein, das ist nicht der. Es gibt noch einen anderen. Der ist der... Der heißt aber so. Ja, ich heiße das drauf. Das ist ein Fehler-Anzeige-Back bei deinem Handy. Du hast bestimmt sein... Virus. Ha, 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 ha. Junge hat so bei, äh, Deutsch, die andere Sex... Du hast ja wirklich YouTube, oder? So, so YouTube hat wirklich YouTube, oder? Nae, weißt du... Das sind komische Aufgaben wie Quadrat, aber welchen? Ey, hier ist ne Mülltrande und guck mal! Ja, da, da ist hasst ne Verhomen! Oh, da ist jetzt gott ne Mülltrande drin! Der hat sich so verwandelt zu einer... Bleib, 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 stehen, bleib, stehen. Bleib, bleib, stehen, da ist ja nix! und dann ist es dann ich habe ich mich nicht festlegen wie sie auch so alt und ärgert Kinder die Fresse der Zeit die Welt werbeleidigt mich die ganze Zeit und der Inzweite mit der Tat in die Schmiede und mein Gott es geht immer weiter Prozent Prozent eine Strasse mit welches Mieter ja ich kann nicht mehr das ist gut begibt mal nur morgen ja mann mit mann die Bekirche und egal der Welt war so sexy dass ich es war ich bin du willst jetzt mal der Kürze in der jetzt nicht der Lernwetter wird um ein Gott guckte diesen der Kling um ein mein Gott meint doppelten dem Motel Schüttel aus Schild ja ja kann es noch nicht sein ich bin der Offroad Fisch auch oben drauf den der verdammte Scheiße im Euro macht Spaß mit ihr zu zocken ich glaub jetzt soll ich mit dir was länger oder was und das mal ein Date lachen wir haben jetzt ein Date in Fortnite ok für Fortnite hat ich bin so mächtig wer gefragt hat oh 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 2020 egal es gibt leider keine Grunde dass ich dich melden kann. kann ich dich nicht melden. Oh mein Gott ich hab Angst dass du mich meldest. Oh nein! Dann ist ja mein Fortnite-Skin weg und mein Zahnseide. Was ist mein Motorrad? Was? Ja man! Vater Tich! Scheiß! Ich hab sie gestummt, endlich Ruhe. Du hast uns gestummt? Nein, sie ist Mädchen nur. Welches Mädchen, Digga? Du, sie hört sich an wie Mädchen, das ist mir auch egal, ob sie nicht mehr oder nicht mehr ist. Ich bin deine Mutter, ich bin deine Mutter. Er sagt, er ist deine Mutter. Ich bin seine Mutter auf Crack. Deine Mutter auf Crack, sagt er. Papa, ich will noch deine Milch. Ja, Digga, komm mal, mein Titten-Nuckel, Digga, wie dein Vater hier nach. Ah, Digga. Einer noch? Ich werd gelasert. Deine heftige Mutter lutscht mein Penis jeden Abend und schreie nicht so fett in dein Mikrofon, bevor deine fetten Eltern zusammen mit Bett liegen und durch Bett ein Kraft, du ehlendige, vergabbeliger, dreckiger Hunde. Digga, hast du grad Gedicht geschrieben, oder was? Ja, ich wollte Doppeltreiben, ey, kennst du mich? Doppeltreiben. Einer schreibt grad in Chat, du übertreibst. Hört er mich? Ja, ja. Hören Sie mich? Oh, fuck, ich hab doch die Hörmisch nicht, Digga. Deswegen, ich wollt grad auch schon sagen, äh, ich glaub meistens Ruhe wird gleich gesperrt, Digga. Oh, kack, ich glaub ich, ich übertreib nicht mehr. Ich glaub ich hätte lieber aufzubeleidigen, sorry. Kannst schon, ne, ne, aber du kannst schon hops nehmen, feier ich und so, aber, bro. Digga, mein Stream wurde gesperrt, oder so. Ne, warte, Verstoßwarnung. Der Live wurde auf folgenden Grund markiert. Mobbing und Belästigung. Okay, wir dürfen nicht mehr mobben und belästigen, Digga. Höh, warte mal, der, warte, der soll noch mal zeigen. Verdammt, ich schrei, oh ne. Ah, der macht Luther, der jetzt. Oh mein Gott. Noch mal jetzt, Ritual. Tanz, Tanz mit mir, warte. Oh, warte. Oh, ich schrei. Oh, ich bin mir ab, wenn ich mich einfach schreibe. Oh, ich bin mir ab, wenn ich mir ab. Oh, baby, let me see it I just wanna eat it